ARD Text im Auftrag von Funk Nochmal Komm, gleich nochmal Oh, ich hab Muskelkater, fuck! Er fahren Stocken oder was? Am Finger oder was? Nein! Was, von Fingern? Ja, von deiner Mom Er fahren Muskelkater am Finger Nein, im Rücken Wegen Fingern Warum Stock und Stein? Ich mag Stock und Stein Nein, gibt's doch mehr Messer Das übelste Rumgetube, ne? Ja Was? Ja, ist es Außer, ich hab's nicht gehört Das übelste Rumgetube Boah, ich immer noch ne Ping wie ein Stück Kacke, ey Ja, ich hab nen besseren Finger, Alter Alter Wenn ich da nicht mal gleich wieder ein Messer Ach, hier gibt's ja Tomahawk, geile Sache Boah, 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 nö Hat er nicht, hat er nicht Stirb Nein Wo ist meine Axt? Hast du, dass schon einer Getomahawk Ja, du Von mir Nee Doch Echt? Ach, du Mingerwertiger Zeddy, Alter, du Krieg's aufs Maul Nein, nein, du bist doch ein Penner Danke, ebenfalls Was? Bleib doch mal stehen, Junge War mal knapp, Mann Ist der Evo am Start halt n Rumsteig parat Loll Nein, wo steht er? No Und mal Hey, wie denn? Ich hab dich grad Ich hab dir mit in die Fresse gemessert Hast du nicht Hast du nicht Einfach ein Versager Mehr bist du nicht Ja, bist du Pflanzer Klin, Uwe Waut? Verpässt dich, Trago Waut? Ja, Trago hat jetzt keine Punkte mehr Dankt euch später Hey, wer flitzt denn da so? Steil Flitzer? Hä? Was? Ich bin mit dem Messern auf dich zugerannt Ja, schoön, aber lass mich gestochen Ich hab gestochen Verpässt dich, Trago Sechsner-Ping, was geht da? oder ping vorteil ich hab dich fast noch gemischt warum lauft ihr hinter mir her denn du ich hab dich, ich hab dich was, er hat 65 punkte boah nico nico das geht so gar nicht kann ich auch siehste weg mit dir minderwertiger oh da ist einer hinter mir alter ich hab gleich keinen Bock mehr und spaß muss sich niemanden axt verschwenden versager, bleib versager hey wo ist er hin doch nicht verschwonden fatt boah ihr könnt alle viel besser dings scherz hey zeddy okay hey weiße an a da ist ja meine axt boah er hat's gut wieso messert er mich immer jedes mal wer denn weil ich spaß daran oh fick dich okay oh voll kopf oh lecker fried chicken am start ne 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 what the fack what the fack richtig deutsch ausgesprochen what the fack demütig demütig mich die fuze schon wieder gut immerhin demütige ich seine mutter hat jane jetzt jedes mal und auch ernsthaft er was gilt alter das doch kommt ist es sehr die nachher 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 er woher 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 oder die Punkte an! Boah, du Minderwertiger, du Minderwertiger! Potzen, glaube ich, zuerst treffen! Nein! Doch! Nein! Wo bist du hin? Wo bist du hin? Alter! Boah, ich habe immer so ein paar Frames hinterher, das sind ja voll. Ich weiß nicht warum. Was denn? Ich hänge immer ein paar Frames hinterher. Was du hängst, Alter! Du Penner! Ich weiß. Ey, lass mal alle Nico töten, der hat die meisten Punkte und gewinnt gleich. Wo ist die Fotze? Scheiße. Ne, dann hab ich gerade gemessen. Boah, Drago, f*** dich, Alter! F*** dich! Netz dich auf! Oh, ich hab zwei Tomahawks, fett! Davuk? Oh, zwei Tomahawks, Alter! T-O-Mahawks! Piss dich, du Mist geworden! Ich will meine Axt wieder haben! Ja, hab ich da, einen Tomahawks! Tomahawks, Alter! Du Minderwertiger! F*** dich! Ich hab 10 Punkte! Boah, lass mal schnell Nico töten! Ja, alle meine... Hura! Wo ist er? Wo ist der Sack? Was? Ich hab zwei Äxte geworfen und die trefft... Boah, Alter! Teddy! Ich schlitz dich auf! Warte, Alter! Wuuuh! Neee! Ich hab dich gerade noch zuletzt gekillt, Alter! Alter, eh, wo du bist so schlecht, 0 Punkte, ey! Gar nicht, aber... Ich hab die meisten Kills am Stichel! Am Stichel! Junge, 20 und ihr habt 10! Was sind's denn mit euch? Ja, warte, ich komm euch gleich Tomahawken! Irgendwie hat's nicht ganz geklappt! Das ist wirklich die Schlechteste! Boah, lass Sniper Battle machen! Nein, die Sniper Battle machen ich nicht mit! Ja, gut, dann machen wir doch mal! Mach' ein Sniper Battle! Mach' ein Sniper Battle! Da mach' ich nicht mit! Nein, Sniper Battle! Nein, Sniper Battle bin ich raus! Nee, eine im Lauf! Natürlich auf Escape, du Spaß! Eine im Lauf danach! Vielleicht will ich das aber gar nicht! Eine im Lauf danach! Ja komm, lass' eine im Lauf! Ja, danach! Okay, gut! Ich will jetzt Nico kaputt machen! Aber das ist nicht nett von mir! Fickern! Falschgeschrieben! Falschgeschrieben! Verdammt! Nein! Nein, das ist nicht nett! Oh Gott! Nee, gut, und Notte! Also hast du erstmal gesteckt? Hast du eigentlich das ganze Wochenende heimlich gezockt, eigentlich in der Uni? Ich war kein Stück da! Du hast doch gesagt, du wärst in der Uni? Warte, warte, warte! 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 Oh Gott, schon! Boah, das war ja mal so easy! Boah, das ist ein Penner, Alter! Mann! Wo ist'n der? Boah, und ich hab ihn nicht get... Hast du mich getomahockt? Ernsthaft? Ja, hab ich! Du bist so... Alter, verpiss dich! Ich hätt' dich auch getomahockt! Alter, toll! Ich will auch nur Nico treffen! Warte, ich will meine Axt! Warte auf mich! Der ist schon wieder tot! What? Nein, nein! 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 Verpiss dich! Gib mir meine Axt! Boah, und er trifft dann sofort! Boah, Nico, Alter! Was hab' ich ihn gemacht? Boah, ich werd' dich finden! Scheiße! Hast du dich schon wieder getomahockt? Wo ist mein scheiß... äh, Tomahawk hin? Alter, wieso wird Nico nie getomahockt, ey? Kann ich doch freuen! Ich hab' den Hack! Fuck you, Sadie! Nein! Scheiße! Ah, schon wieder der Falsche! Wieso immer du... Okay, wir... wir... wir Zomahawk jetzt alle nur nicht... Boah, ne... Ich mach' noch... ich hab' doch gar keine... Ah, ich hab' Punkte doch! Ja, 10! Ich hab' doch grad' keine Punkte! Nein, Nico! Wieso weißt du aus?! Was? Nein! Oh, ich zu früh gedings... gemässert... Ah, den Sadie, Alter! Dann krieg' noch mal die Handbälle! Fuck you! Bleib' mal da! Piss dich! Wie du minderwehr, Digga! Fuck! Nein! Wieso? Das ist irgendwie meine scheiße Tomahawk! Das hofft grad voll knapp! Du nicht auch noch! Du nicht auch noch! Aua! Na, schon wieder der! Wieso immer der! Naja, der hat auch verdient! Boah, da ist Nico! Da ist er! Schlitzig auf! Nein! Nein! Demütigung! Jetzt ist das Drago an der Reihe, dieser Minderwertige... Ah, ne, Sadie, Alter! Fick ich! Okay. Alter, verpiss dich, Drago! Oh, da ist mein Tomahawk! Da, ich wusste es! Hätt' mich auch, äh, dingsen können, ne, Nico? Das ist ein Scherz, weißt du, er trifft mich sofort! Da ist alles zurück! Lass mich! Hör auf dir meine... Was? Boah, Sadie, Alter! Ich will meine Axt wieder... Was? Du bist reingelaufen! Ja! Ich wollte Sadie hinten helfen, weil er meine Axt hatte! Ja! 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 Ich hab' keinen... Mann, ich hab' keine Axt länger! Hast'n du geschluckt? Alter, ich hab' dir alles entgegengeworfen! Nichts hat nicht getroffen! Wer ich? Du bist nicht! Da fuck! Hütte! Boah, Alter, Alter! Gleich faas dich! Woh, du Nutte! Ich hättest mich grad so Tomahawk'n können! Ja, ich hatte aber keinen Torwart mehr! Ich hab' den geworfen! Nico, nicht du. Hab ich dich erwischt? Ja. Wut. Alter. Stuntor mal hocken. Auf jeden Fall. Ey, Mann, ich hab gar keinen Trotz. Entschuldigung, den Falten. Erstmal den Falten, Thor mal hocken. Leu... Nein, nein! Wo ist er? Wo ist er? Gut. Los, Kurt. Nein. Und... Wow, da war hinten wieder einer. Die Zeit ist fast um, oh Gott. Lass mal alles, Eddie. Eddie hat am meisten Punkte und so. Ah, mittendurch, Alter. Nooo... Alter, ich... Keiner hat ihn getroffen. Pst, du kleiner Dreckhinger. Na, es war meins, Junge. Hör auf, meine Sachen aufzuhenden. Deine Mama hat dir keine Man denen beigebracht. Naja, 10 Sekunden. Hat der Sinn zu. Ja, jawoll. Endlich bin ich mein Beste, aber das ist... Das Spiel ist so lang. Ich bin... Alter. Ey, Nico, schnall das bitte raus. Ich lass die ganze Folge dann weg, okay? blablablabla